Ciao zusammen. Also. Ja, ich bin ein bisschen traurig. Wir sind da schon bei der letzten Episode. Episode 5. Also ich nehme an, es geht dann nicht mehr weiter. Ja, wir haben viele lustige Spiele gemacht. Ihr habt natürlich nicht alles gesehen. Es ist nicht jedes Spiel so hure der Hammer gewesen. Und da habe ich ja verkackt. Also sagen wir es so, die meisten habe ich verkackt. Ja, jetzt gehen wir mal Aufgabe 1, Folge 5. Jetzt muss ich auch wieder dort ins Make Studio. Your way into the studio, and we'll meet you there. Genau, ja. Merci vielmals, merci, merci, merci vielmals. Danke vielmals, merci. Hello Hört nicht and auf klatschen. Welcome to Taskmaster. I'm your host, Greg Davies. Wieso sitzen meine Hände schon wieder so hure komisch? Your best efforts, a little Alex Horne. Thank you, Greg. Right, good. A new task, I think, please, Alex. Absolutely. This next task is like the lab after it's had 12 pints of milk spilled through the floorboards. Sommelier. Sommelier. Smellier. Sommelier. Hey, Kueli. Hast du gewusst, dass ich zu dir noch komme? Schäbiger Buck, Rogers Sommelier. Okay. Hello. Please only touch the task card. Wo bist du? Oh, das sieht aber hure lustig Have a aus. Read of the task card when you're ready. Then drop it to start the task. Wo schnurrst du? Ich seh dich nicht. Alex, bist du's? Alex? Mit dem Cocktailglas des Roboters stoße an jedes der drei anderen Cocktailgläser und liefere dann mindestens eine Erbse, die noch in deinem Glas ist, zur Taskmaster Statue dort, ja. Dein Lauf wird zurückgesetzt, wenn du alle deine Erbsen verschüttest. Ja, von vorne anfangen. Du darfst den Roboter, das Glas oder die Erbsen nicht berühren. Du hast 20 Minuten. Interessant, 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 interessant. Oh. Hat's mir gerade aufgehängt. Ja. Ah, das ist der Roboter, ja, okay. Started the timer. You may begin driving. If you lose all your peas, we'll reset the robot and you'll need to start all over again. Ja. Okay, drehen. Durch hingere. Hui. Muss ich machen? Ah, Just da. In case it looks like I feel threatened by the robot, I'm not. It can't even do stairs. I can do at least three. Ja. Also ich muss dort durch, hä? Ah, aha. Ah, ich muss die drei Gläser berühren, hä? Also. Ja, aber nein, aber nicht da drüber, oder? Ja, also. Komm mal, Robertli, komm. Nein, nicht dort durch, komm. Gegen mich, ja, genau. You still need to clink all three glasses. Ja, halt jetzt die Schnurre, ich muss nicht so I'm really schnell. Proud of this one. You might say it's amazing. Ja, ich muss See, nicht the so schnell robot doesn't just carry peas konzentrieren. around. It Alex, does halt jokes jetzt die too. Schnurre. Du Siech. Das kommt gut. Oh! Jetzt sind noch so Scheissplatten. Hätte die nicht können? Komm, Robertli, nicht zu geil. Oh. Ja, aber das ist denn ein huere Scheissdreck. Ja, wer hat die Scheissplatten hierher da? Sicher nervt mich. Also, oh, sorry. Anstossen, hä? One glass down. Das hat geklinkt. Ja. So. Du hure Drecksglas, hol jetzt ab. Ich hatte dich ja schon angestossen. Da aber. Da sind noch viele Erbsen drin, aber jetzt so hier drüber, das weiss ich also nicht. Ah, der kippt, hä? Warte schnell, Robertli, geh mal schnell zurück. Ich will schnell selber probieren, was da passiert. Ja, bei mir passiert nichts. Ja, das geht ja mal nicht. Nein, da muss ich wieder zurück. Ja, komm, probier's einfach mal. Ja, super. Ich hab gar nicht so viel verloren. Ja, ich kann da nicht fahren und laufen gleichzeitig. Das regt mich ein bisschen auf. Ja, schön. Oh nein. Ja, aber hey, passt jetzt auf mein Glas auf. Oh. Uff. Ich soll jetzt voll Hahn durch. Oh nein, stopp! That's Yeah. glass two. Nein! On to the last one. Ja! Hat's geschafft. Hure Wichser, du. Hau ab! Ja, jetzt. Jesus Gott. Hä? Ja, wie soll jetzt das gehen? Kann ich das steuern? Kann ich das nehmen? Just be aware that's a real brick. Ja, nein. Ja, shit. Jesus Maria, du. Wie soll ich das machen? Ja, da hier sollte es einfach ein bisschen schwerer sein, sonst komme ich ja da nicht drauf. Oder ein bisschen verteilen, so. Ja, komm runter hier. Gut, also. Fernbedienung. Also Roböttli, du kannst kommen von mir aus. Komm Alex. Das ist, da ist ging noch bei ein bisschen Erbsli drin. Sehr gut. Also jetzt Säuferli. Ja, Säuferli, Gott verdammt sich. Ja, aber nein, wie soll das funktionieren? Das geht auch sicher nicht. Oh, nein, shit. Ne? Ne? Hm. Ui, ui, ui. Ui, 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 ui. Ja, also, einfach mal drauf, komm. Right, I've reset the robot, so you still need to clink all three glasses and get a pea to the statue. I've now unpaused the timer. Scheisse! Oh, hat den Ring angeschlagen. Aha. Ja. Bleib so! Etwas drunter stellen. Du, Rädli! Haha! Das ist viel zu hoch. Blumentöpfli, das sollte ich schnell haben. Ein Palettli sollte ich Not schnell... as weird a wooden thing as I am, apparently. Was willst du jetzt schon wieder lernen? Also, oh, ja, hoppla. Also, hört jetzt, wir müssen mal schnell auf die Seite. Ja, geht mal auf die andere Seite, genau. So, du musst auch schnell rauf, dann können wir die auch gleich drunter schieben. So. Dann wir halt wieder basteln, hä? Ja, geht halt nicht anders. Ja, shit. Ja, ich muss da gleich etwas drunter tun, sonst geht das zu tief runter. Nein, das ist nichts, das ist einfach nichts. Wir haben ja da einen ganzen Schuppen voll Scheiß. You have 10 minutes remaining. Ja. Ja, da könnte man vielleicht drauf fahren. Rauf. Dann können wir... Ah, shit. Ja, wie kann ich mich bücken? Komm. Komm, Kistli, komm. Ah. Da. Ja, das könnte man vielleicht schaffen. Also. Du schaffst das. Einfach nicht zu gehen, hä? Hey, Alex. Alles klar bei dir. Nur ist nicht mehr so viel wie letztes Mal. Das ist tipptopp. Jetzt hast du endlich mal gelernt, Fresse zu halten, du Siech. Langsam. Ja, weil du jetzt so Brettchen bewegen. Du musst einfach langsam. Ein bisschen rüber, genau. Gut so, ja. Achtung, jetzt kippt es in den. Ja, sehr gut. Ja, jetzt hast du ein Erbsli verloren, macht nichts. Jetzt musst du einfach schauen, dass es klirrt, hä? Tipptopp. One glass down. Was down? Es hängt auch noch, du Siech. Das ist nicht so gut über das Pad, hä? So, jetzt gehen wir aber rückwärts. Das ist nichts da über die Scheissrampe. Gehen wir einfach wieder zurück. Darf man das schon, oder? Ja, wäre nicht blöd, oder? Nicht freiwillig alle Erbsen verlieren. Ein bisschen drehen, Alex. Ja, jetzt hast du ein paar verloren, ist nicht gut. Aber weißt du, irgendwann sind die, die drüber rausschauen, draussen und dann wird es dann einfacher, gell, Alex? Ich muss schnell hier einen neuen Platz einnehmen, sonst kommt das nicht gut. Jetzt sind wir hier ein bisschen näher bei diesen Sauhunden da. Hure Drecksiechen seid ihr. Ja. Jetzt geht ein bisschen weiter weg. Hast du noch Funk? Hörst du mich? Ja, tipptopp. Jetzt kannst du ein bisschen Gas geben von mir aus, ja. Nochmal Alex Roböttli, ja. Du machst das tipptopp. Achtung, jetzt kommt dort so ein Wichser aus dem Stecken. Oh, hoppla. Also, ich bleibe jetzt schnell hinter, gell? Du musst aufpassen, Alex. Also jetzt. So, jetzt gehen wir, ja. Jetzt musst du schnell warten. That's Gut, jetzt Vollgas. Two. Nein! On to the last one. Das hure Drecksglas, verreckte Scheisse. So, jetzt wird's lustig, Lexu. Jetzt müssen wir da auf das Rämpeli rauf irgendwie. Los, los jetzt, Robertli, hat er das vorhin parat gemacht? Ich glaube, du könntest dort. Aber zeig mal schnell, du hast vorne ein Rädchen, hä? Ja, das geht ja nicht. Also, weißt du was, du gehst jetzt einfach mal drauf. Oh! Jesus Gott. Ah ja, noch Bretter, der hätte ja noch eine Rampe können bauen. Jetzt. Oh! Robertli, du bist getroffen. Du bist getroffen. Jetzt muss ich da schnell etwas ändern. Die huren Scheisssteine. Also, du musst jetzt noch ein bisschen führen. 5 minutes. Halt die Schnurre. 5 minutes remaining. Nein! Ja, das ist hure schwierig. Nein. Moment. Greg bought that because he said it resembled my face. My face, ja, genau, so siehst du aus. Also. So. Ja, ich weiss nicht, ob das geht, aber. Ja, das ist auch nichts. Nein, das ist nichts. So. Ah, das ist doch ein Scheissdreck. Weißt du was, Robertli? Fräs jetzt einfach mal da vorne. So, jetzt hat's geklärt, jetzt kannst du wieder All three runterkommen. glasses. Just need to make it to Greg now. Drehen. Nein. Scheiße. Scheiße. Nein. Noch eins. Nein, nicht runter. Nein. Ja, shit. Gott, verdammt sich. So. Nochmal vor. Da aber. Sag mal, das Käppeli. Nein. Ja, aber das wäre doch geil. Ich darf da nicht ankommen, hä? Das geht nicht, hä? Ja. Wäre jetzt zu schön gewesen. Jetzt habe ich da schon ein Herzchen abgeschossen. You still need to Gottverdammt. Clink all three glasses. Alex, halt die Schnurre. So. Ja. Ja, nein. Du bist schon ein dummer Siech. Cool, ich sag dir's. Wenn du mich noch einmal auslachst. Task card. Make sure you've understood it and then complete the task as best as you can. I've started the timer. You may begin driving. If you lose So. all your peas, we'll reset the robot and you'll need to start all over again. Ja. Wir wissen es jetzt so langsam. I'm really proud of this one. You might say it's amazing. Ja, mais. See, ja. the robot doesn't just Ja, carry du peas bist- around, it does jokes too. Du bist Just in case lustig it wie looks ein like I Moor, feel Alex. threatened by the Wie ein robot, Moor. I'm not. It can't even do stairs. Dreh dich doch. Ah, das ist einfach ein bisschen eng. Giele. Hätte er ein bisschen breiter können bauen. So, bling. Jetzt One glass down. Retour. Weißt du, dort könntest du die Tür auftun. Dann müssen wir dann ein bisschen basteln, Roboterli, gell? Dann musst du schnell ein Päuschen einlegen. So kommst du mit dem Tier nicht über die Rampe. Haben wir ja gesehen schon vorhin. Ja, da hast du immer noch blaue Flecken. Das ist ja gerade ein Erbchen runtergetöndert. Mal gerade ein bisschen Gas geben. He. Ja, gang du, fang, he. Ich komme dann her. Tschüss, Roboterli, gell? Mach's gut. Tschüss. Jetzt musst du halten. Stopp. So, dann muss ich kommen. Das kann ich überzeugen mit dem Roboterli. Und dann? Hast du frei? Nicht? Was spinnst du jetzt? Oh, shit. Genau da. Also, oh, das ist der falsche Weg nach dort. Jetzt müssen wir da durch. Also, warte, Vollgas! Bis es klirrt. Und dann warten, dass wir nicht wieder anhängen da. On to the last one. Da, jetzt vorne. Hast du sehr gut gemacht, Roboterli. Sehr gut. Lass jetzt schnell, du dir hier die Fernbedienung schnell hierher, gell? Du tust mir den. Die Steine, ich weiss nicht, ob wir die wirklich brauchen. He? Wir tun die jetzt einfach mal die Seite, dann können wir nämlich hier etwas drunter tun, was etwa so hoch ist. Muss doch sicher etwas geben. Die Kiste war nicht schlecht gewesen. Tun wir noch irgendetwas Dünnes drauf. Lotto, du bist neu. Die habe ich irgendwie noch nie gesehen. Ha! Das Hurenbrett. Ich muss schnell schauen, wie das. Mal schnell runter. Komm jetzt runter! Ja, eben. Jetzt noch hier etwas dran. Noch. Was ist das? Shit! Also. Haben noch zwei von denen. Ja. Ich weiß auch nicht, wo das herkommt. Etwa da. Ja, das ist ja genau gleich wie vorher. Ah, shit. So. Ja, das ist noch viel weiter hinten. Ich die Kiste noch ein bisschen übernehmen. So. Ja, wir probieren mal. So. Also, da ist das schon mal. Ja, das stimmt doch. So, jetzt fahren wir dort mal drauf. Da in der Mitte muss einfach Gottverdammt etwas sein. Nein, das ist nichts. Das ist nichts. Das anders machen. Auf, ab. Die zwei müssen weg da. Weil das Palett hat in der Mitte ein Holz, da kann man einfach drüber fahren. Einfach, oh, das ist einfach so gerade ein bisschen gross. Ja, komm einfach mal drauf, wir schauen nach. Ja, nein, schaut jetzt. Nein, perfekt. Perfekt. Dann muss ich dann noch runterkommen, das wird jetzt das Problem. Scheisse. Aber ich würde sagen, das bringen wir her. Sicher. Schaffen wir. Wir sind noch alles geschafft. Nein, stimmt, hinten und vorne. Wir haben fast gar nichts geschafft. Ja, jetzt kommst du. Ja, ist das so schwer, das Holz? So. Ja, dann tun wir es halt dann wieder beschweren. In Gottes Namen. Ja, das ist ein Scheissdreck. Aha. Oh! Das könnte noch gut sein. Und, Ich hoffe, dass ich kippt nicht. Ja, shit, jetzt bringe ich das hier noch mal runter. Das ist schon viel zu schwer, hä? Ah! So, okay. Ist bereit? Schauen wir mal. Ja, gut. Ah, ja, noch mehr über die Scheiche, oder was? Längt's mir denn? Das musst du einfach. Ja, das ist ja schräg wie eine Sau. Warte schnell, aber ich komme grad. Ja, das ist. Ui. Hat etwas gehäschert. So, langsam. Jetzt musst du einfach auf der Latte bleiben, gell? Nicht zuerst runterfallen. Und dann könnte es gut kommen. Ja, jetzt muss ich da rüber schauen, sonst geht das nicht. 10 minutes left. Ja. Ah! Ah, Scheiße. Ja, siehst du, ja, jetzt bist du wieder runtergefallen. So. All three glasses. Just need to make it to Greg now. Ja, aber du. Wieso geht das Rädchen dort durch das Holz durch? Das ist der Fake. Das ist der Verarschung. Achtung! Ja, bleiben. Kommt gut. Aber. Ja. Holy shit. Wie viel hast du noch? Ja, tipptopp. Hey, jetzt der Bar, oder wie? Ich weiss gar nicht. Was muss ich jetzt mit denen machen? Scheisse, das habe ich nicht mitbekommen. Ja. Auch schon, hä? Da, ich wär da! Scheisse, ich weiss nicht. Ich weiss nicht, was machen. Ich komme grad nicht. Hure, sieh ich noch mal, ja. Wo ist der Zettel? Liefere dann mindestens eine Erbse zur Taskmaster-Statue. Ja, bin zum Greg, oder was? Mhm. Also Greg, ich komme. Das sehe ich noch mal. Oh! Alex, jetzt nicht noch durchdrehen, hä? Du musst dort zum Greg. Ja, anscheinend, das steht da, ich weiss davon nicht. Das ist so eine Bar, die hure verwirrend ist. So. I have stopped the clock. The vegan cocktail has been delivered. Yeah! Oh, das war jetzt eine Sache gewesen. Gott, verdammt sich nochmal. Das ist also noch heftig. Das ist geil gewesen. Danke vielmals, Güre. I have a vested interest in this one because I'm hoping to soon have all my drinks brought to me by a sleek sci-fi robot instead of this weird flesh robot sat next to me. So a controlled test with a statue of me and a glass full of peas is just what I needed. Ja. Shall we look at the number of peas spilled throughout? Indeed, I don't want my robot depositing its yummy peas anywhere except in my eager gob. Ja, etwa It was a fünf sind noch Dinge torrential gewesen. outpouring of peas. At least two Pea World family-sized bucketfuls. Terrible! We should make it clear, though, that no food was wasted. Alex snuffled every single last one up off the floor like a besooted gerbil, didn't you? Yes, it was like a delicious little task all of my own. So, scores? You got a vague approximation of a cocktail to a vague approximation of me, and in return, I will give you a vague approximation of an actual reward. 5 points! Aua! Boah. Ich habe nie fünf Punkte bekommen. Another task now, please, Merci. Alex.